Einige Gedichte von und mit Hermann van Veen. Der Saal wird still. Und ich stehe auf den Planken. Ich lehn mich zögernd an die Tür und fange auf in fernen Echoklängen, was in meinem Leben um mich herum passiert. Man hat nichts. Man hat nichts anderes zu erzählen als das. Ich wach noch nicht auf. Ich wach noch nicht auf mit einer Unterhose voll Scheiße. Habe keine hölzernen Zehen oder Wangen aus Karton, keine Hände aus Stroh. Ich blas noch alle Kerzen aus. Kann vom Dreier springen, auf die Bank grübeln ohne Kissen im Rücken. Ich pinkel kein Blut. Ich trag keine Stützstrümpfe, schlurf noch nicht in karierten Pantoffeln mit Stop-and-Go-Schritten zur Tür oder pack die Koffer, um zu meiner Tochter zu ziehen. Ich hab keine Bonbons in der Hosentasche, die nach Eau de Cologne riechen. Meine Knorpel knirschen nicht zwischen den Gelenken, alle Wunden sind noch frisch, ich träume nicht von einem blöden Paradies. Ich rede nicht über Schokolade, hab keinen Stock zum Stehen, auch keinen zum Gehen, lass keine wilden Winde, weiß noch, ob es von gestern ist oder von heute, ob ich hier bin oder da bin. Ich rede nicht von damals, als noch keine Autos fuhren, von weißt du noch und weißt du doch, fasele nicht von abgedroschenen Zeiten, so gut wie es früher war, ist es früher nie gewesen. Ich bleib noch kurz am Leben. Ich warte, bis alles vorbei ist, dann werde ich ruhig sterben, ungefähr 7-mal. Wo fange ich an? Wanne. Aus dem Spülbecken kommt eine Hand mit einem Klumpen grüner Seife. Ich kneife die Augen zu, stehe in der Wanne auf der Anrichte in 3 Kesseln lauwarmen Wassers. Locken, Seife, sie vergisst kein Eckchen. Meine Fäuste in ihren, mach mal die Hand auf. Was hast du da? Eine Murmel. Ich glühe wie die kupferne Kohlenschütte. Sie kriegt alles raus. Ich darf ins Bett. Erst noch Pichel mee. Hier wohne ich also. Ja, hier wohne ich also. Ist nicht groß, aber sehr zentral, mitten in der Stadt. Sehr praktisch. Setz dich. Meine Pulsadern, ach, nicht. Guckst dir ruhig an, tat nicht weh. Als ob man einen Briefumschlag zuleckt und sich dabei die Zunge schneidet. Willst du Kaffee? Ganz schön still hier. Sah mich da liegen, eine tote Amsel auf dem Gartenweg, konnte überall hin. Wie etwas, das es nicht gab, quer durch die Wände. Mit Milch? Bin zum Friedhof gegangen, da werde ich liegen. Hinter den beiden Eichen, neben unserem heißgeliebten, tief betrauerten Adrian de Groot und die Hecke. Nur die Knochen, den Rest braucht man zum Spinnen seiner Flügel. Durchgeschnitten, sah aus, als würden sie sich übergeben. Kurze Zeit war da nichts. Und dann,
als ob zwei Knospen aufgingen. Wie konntest du nur so was tun? Diese Schande. Wir waren Tag und Nacht für dich bereit. Alles hätten wir für dich getan. Kind, warum denn nur? Immer saubere Unterwäsche. Du hättest ja mal verunglücken können. Natürlich bin ich verrückt. Verwirrt. Jede Woche muss ich einmal zu ihm. Ich rede, er nickt und sagt, zwischen 11 und 12, dass er ein Freund ist. Möchtest du noch was? Was Starkes? Wie einer. Wie einer, der zurückkommt, lange weg gewesen ist. Wie einer, der mitgekommen ist mit einem, den er nicht gefunden hat. Wie einer ohne Regenmantel und Unterwäsche voller Koffer. Der Regenschauer bringt oder Schnee. Der Sorgen teilt. Der bleibt, wo er nie war und Vater ist. Nie. Nie, nie, nein, nie ist anders als das. Man liest es nie wieder so. Das war nie mehr, was man auch. Alles ist zum letzten Mal, zum ersten Mal. Jedes Wort ist auch ein anderes. So ist es nie mehr, nie anders als das. Ja. So oft man auch. Was denkst du andauernd? Was denkst du andauernd? Mit dem Kopf im Wind, auf dem Fahrrad, mit dem Hund im Garten. Dein Lied, für wen? Warum? Rufst du und ruft jemand zurück? Ist das, was du in der Ferne hörst, deine Mutter, deine Geliebte, ein Freund, eine Stimme in deinem Kopf? Was denkst du andauernd? An wen denkst du dann? Der Mann.